Meine lieben Schwestern und Brüder, wir haben gesungen, Maria breit den Mantel aus, Patronin voller Güte, uns alle Zeit behüte. Wir feiern das Patrozinium unserer Kirche. Patrozinium ist direkt ein lateinisches Wort und bedeutet Beistand, Schutz, Geborgenheit schenken. Und dann ist Maria Heimsuchung. Das Wort Heimsuchung gefällt mir nicht unbedingt. Es ist ein etwas altertümliches Wort in unserer Sprache und hat eine doppelte Bedeutung. Denken wir an die ganze Geschichte mit dem Coronavirus, das ist auch eine Heimsuchung. Oder von den Pestepidemien und so weiter, da sprechen überall von Heimsuchungen. Jemand wird von einem Übel heimgesucht. Das Wort Heimsuchung hat eher eine negative Bedeutung in unserer Sprache heute. Gibt es bei anderen Dingen auch. Ich habe euch bei der Übersetzung vom Umsonst aufmerksam gemacht. Umsonst habt ihr empfangen, sagt Jesus, umsonst sollt ihr geben. Na, hoffentlich nicht. Haben wir umsonst empfangen und geben umsonst, das heißt erfolglos. Das bessere Wort wäre gratis. Gratis habt ihr bekommen und gratis gebt ihr weiter. Gratis heißt auf der Basis des Beschenktwerdens. Ihr seid beschenkt worden, beschenkt andere. Die Sprache, die wir sprechen, ist nicht belanglos. Und oft haben Worte eine zweite Bedeutung, einen Unterton und so weiter. Wir wissen das gut genug. Und dann ist meistens ein Missverständnis oder dergleichen die Folge, wenn wir nicht genau sind. Was wir heute feiern, ist der Besuch Mariens bei Elisabeth. Und wir feiern auch, dass sie unsere Schützerin ist, Patronin voller Güte. Die kirchliche Feier des Festes des Besuches Maria bei Elisabeth war ursprünglich nur im Advent, gemeinsam mit Johannes dem Täufer. Und da gehört es auch zusammen. Erst im Jahr 1263 hat der heilige Bonaventura für die franziskanische Gemeinschaft dieses Fest eingeführt am Ende der Oktav nach Johannes Geburt. Johannes der Täufer Geburtsfest haben wir am 24. Juni gefeiert. Und 8 Tage später, am Ende der Oktav, hat Bonaventura dann das Fest des Besuches Maria bei Elisabeth angesetzt für seine Gemeinschaft. Im Jahre 1389 hat der Papst dann das für die ganze abendländische Kirche ausgebreitet. Die biblischen Texte, die wir heute gehört haben, sind sehr reich und wir bräuchten lange. Ich kann mir vorstellen, zu diesen beiden Texten kann man ein ganzes Seminar aufbauen. Eine ganz kurze Predigt ist dazu unmöglich, das alles auszuschöpfen. Ich möchte euch nur auf ein paar Dinge hinweisen. Ich habe absichtlich die erste Lesung genommen, die zweite wäre natürlich auch sehr interessant gewesen von Paulus. Es ist ein Text mit unwahrscheinlichen Aussagen zur Tochter Zion. Das ist Israel, das auserwählte Volk Gottes. Ein unwahrscheinlicher Text. Wenn wir uns das ein bisschen näher anschauen, dann wird uns das vielleicht bewusst werden. Und wir merken, wenn wir aufmerksam hinhören, auch den Bezug zu Maria. Tochter Zion und Maria stehen sozusagen als Voraussicht und als Erfüllung miteinander in Beziehung. Als Anruf und als Aufruf. Der Erzengel Gabriel kommt zu Maria und begrüßt sie auf dieselbe Weise, wie wir in der Lesung gehört haben, freudig. Wir kennen das Gegrüßet seist du Maria, aber im Griechischen heißt es Chaire, Kekalsomene, Chaire. Und Chaire heißt nichts anderes als freudig.
Und der Gruß, den die Griechen einander geschenkt haben, war freudig. Freudig, dass wir uns sehen, freudig, dass wir zusammenkommen, freudig, dass wir mitsammen etwas erleben können. Dieses ist ein wunderschöner Gruß, Kaire. Kaire, Kekeritomene. Kekeritomene heißt, du bist von Gott beschenkt worden. Ich habe zuerst schon gratis gesagt, gratia. Im Lateinischen heißt es gratia plena, voll der Gnade. Eine von Gott beschenkte Geliebte. Wiederum Parallele zu Dr. Zion in der ersten Lesung. Und was ist der Grund? Der Grund ist, der Herr ist mit dir. Das ist der wesentliche Grund, der Herr ist mit dir. Und so im Hinterkopf habe ich jetzt bereits einen anderen Gedanken, den ich später dann noch ausführen werde. Was ist mit einem Gott, der schweigt, mit einem Gott, der nicht eingreift, mit einem Gott, der uns scheinbar im Stich lässt? War auch die große Frage jetzt während der ganzen Corona-Epidemie oder Pandemie und ist immer noch. Das war die große Frage während des Krieges, während der Nazizeit, die die Juden bewegt hat. Da heißt es so wunderschön, nie habe ich einen Gerechten verlassen gesehen. Der Gerechte blüht wie die Palme und was weiß ich, was alles. Und wo ist dann Gott geblieben? Im Konzentrationslager, in den Gaskammern? Man kann auch nicht sagen, was weiß ich, so etwas ist eine Strafe, dann ist es ein ungerechter Gott. Denn bei der Pandemie jetzt trifft es ja nicht Leute in erster Linie, die kriminell waren und was ausgefressen haben, sondern die meisten können überhaupt nichts dafür, dass sie krank werden und dann sterben. Da muss man aufpassen. Ich komme dann noch einmal dazu zu diesem Problem. Der Herr ist mit dir. Das ist der Grund der Freude. Gott wendet sich der Tochter Zion seinem Volk zu. Er hat vergeben. Gott ist in der Mitte seines Volkes. An einer anderen Stelle heißt es, es ist meine Freude, bei den Menschen zu sein. Das sind eigentlich ganz großartige Texte, wenn wir genauer hinschauen. Darum gibt es keine Furcht vor dem Unheil mehr. Und darum die Ermutigung zum Zugreifen. Wiederum der Überstieg auf das Evangelium Jesu. Was sagt Jesus, als er seine Lehrtätigkeit beginnt? Denkt um, ändert euer Denken und setzt euer ganzes Vertrauen in die gute Nachricht. Und was ist die gute Nachricht? Der Herr ist nahe, das Reich Gottes ist nahe. Genau genommen heißt die Übersetzung, Engüs liegt auf der Hand. Es liegt auf der Hand, schaut her, da ist es, greift zu. Versäumt die Gelegenheit nicht. Eine unwahrscheinliche Aussage, Gott freut sich, bei seinem Volk zu sein. Er erneuert seine Liebe zum Volk. Eine Aussage, die uns froh machen kann, erfüllen kann mit Dankbarkeit und Freude. Und dann schauen wir zum Evangelium. Maria macht sich von Nazareth auf den Weg nach Enkarem bei Jerusalem, über Samarien, über das Gebirge, in das Bergland von Judäa, haben wir gehört. Ich habe gelegentlich schon erzählt von meiner Absicht, unbedingt einmal diesen alten Wallfahrtsweg bei einer Israelreise fahren zu können. Unbedingt. Aber das war nie möglich. Es wurde immer irgendein Grund gefunden, dass wir nur am Meer entlang über Caesarea nach Nazareth kamen oder auf der anderen Seite über das Jordantal. Aber über Samarien, das ist die Westbank, das ist palästinensisches Gebiet, da hat es immer geheißen, das ist zu gefährlich, das geht nicht und was weiß ich, was alles. Und dann habe ich es doch vor ein paar Jahren einmal durchgesetzt und wir hatten einen palästinensischen Israeli aus Nazareth als Reiseleiter. Und wir sind dankbar, wirklich dankbar, dass wir diesen wunderschönen Weg oben fahren konnten. Über Nablus zum Jakobsbrunnen, wo vor über 3000 Jahren
Jakob seinen Söhnen und seinem Vieh Wasser gegeben hat. Dieselbe Quelle heute noch. Auch wieder viele Parallelen und Bilder aus der Bibel. Maria ist über diesen Gebirgsweg gegangen. Das war der normale Wallfahrtsweg nach Jerusalem. Etwa 3 Tage musste man da unterwegs sein. Und dann begegnen sich 2 Frauen. Sie begegnen einander geisterfüllt. Maria hat durch den Heiligen Geist bereits Jesus empfangen. Und Elisabeth ist geisterfüllt und bricht in einen Lobpreis aus. In Begeisterung, in Dankbarkeit. Wie habe ich das verdient, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt? Selig bist du, weil du geglaubt hast. Ein Ausruf, der uns wiederum zum Nachdenken anregt. Alles Schöpferische kommt letztlich aus dem Geist Gottes. Das Wesentliche am Wirken wiederum der Geist. Wenn ihr in das Leben Jesu zurückschaut, dann merkt ihr, dass alles geistgewirkt ist. Alles vom Anfang an. Er wird vom Geist erfüllt dann am Jordan. Und dann heißt es, der Geist treibt ihn in die Wüste hinaus. Der Geist treibt den Kranke zu heilen und so weiter. Immer der Geist dahinter. Das ist das Wesentliche. Und die beiden Frauen begegnen einander im Heiligen Geist. Es ist mir dazu unmittelbar eingefallen, das Wort von Martin Buber, das ich euch oft schon zitiert habe: Alles wirkliche Leben ist Begegnung. Und jetzt komme ich zurück zu dem, was ich vorher schon angeschnitten habe. Wo bleibt Gott? Wo finden wir Gott? Letztlich nicht anders. Dort, wo Menschen einander begegnen, begegnet ihnen auch Gott. Dort, wo Menschen einander ablehnen, wo sie sich feindselig gegenüberstehen, gleichgültig gegenüberstehen, hat Gott sozusagen keine Chance, in diesen Menschen wirksam zu werden und mit ihnen unterwegs zu sein. Also es ist so wesentlich, dass Menschen einander begegnen, miteinander austauschen, was sie bewegt, Leid und Freude. Wir kennen auch das Wort, geteilte Freude ist doppelte Freude und geteiltes Leid ist halbes Leid. Und da wirkt Gott. Alles wirkliche Leben ist Begegnung von Mensch zu Mensch, von Gott zu Mensch, von Mensch zu Gott. Natürlich hat es im Evangelium, in dieser frohen Botschaft, die Jesus uns gebracht hat, Fehlentwicklungen gegeben. Was haben die Menschen in Galiläa gesagt, als sie das Wirken Jesus erlebt haben? Ganz einfach, ganz kurzer Satz: Er macht alles gut. Das war die Grunderfahrung der Menschen. Wo Jesus aufgetaucht ist, hat er alles gut gemacht. Wie der Rückgedanke an Gott. Wo Gott zum Zug kommt, wird alles gut. Das ist das Reich Gottes. Wo Gott zum Zug kommt, wird alles neu. Am Schluss der Bibel heißt es: Seht, ich mache alles neu. Wunderbare Texte und Zusammenhänge, die uns da bewusst werden. Und auf dieser Basis sagt dann Elisabeth Makaria zu Maria, übersetzt mit selig. Aber das Wort selig ist auch so etwas, was in unserer Sprache nicht die Bedeutung hat, was eigentlich damit gemeint ist. Das Wort Makarios heißt, du bist zu beklatschen, du bist glücklich zu preisen, du hast einen Volltreffer gemacht, du hast das Große losgezogen, du bist beneidenswert glücklich. Das heißt Makarios. Das Wort selig ist viel zu blass. Denken wir daran. Elisabeth ist voll Begeisterung und sagt zu Maria: Du wirst Mutter Gottes. Ja, Größeres kann es nicht geben. Dich kann man nur beglückwünschen, dass Gott dich erwählt hat. Und wie antwortet Maria? Im Magnificat, das wir gehört haben. Es ist ein typisch alttestamentliches Gebet noch. Wenn ihr im Alten Testament die Beter damals beobachtet oder die Texte lest, es beginnt immer so:
wie auch das Vaterunser beginnt. Auch Jesus hat aus dem Alten Testament heraus seine ganze religiöse Erziehung bekommen, das Beten gelernt. Und wie fängt der alttestamentliche Beter an? Du Gott, Vater, Abba. Der Blick einmal erhoben zu Gott. Beim Abendmahl heißt es auch, er erhob seine Augen zum Himmel und betete und so weiter. Immer dieses Erheben zu Gott, das Herz zu Gott erheben, die Augen zu Gott erheben. Du Gott, schau, wie schlecht es mir geht? Nein. Wie groß bist du? Du bist unser Vater. Wie groß bist du? Was hast du in der Geschichte unseres Volkes alles getan? Wie oft hast du uns errettet? Wie oft hast du uns alles verziehen? Wie viel hast du heil gemacht? Wie viel Frieden hast du gestiftet? Du Gott. Und erst dann, nach dem Lobpreis, nach der Freude, nach der Dankbarkeit, kommt die Bitte. Und ich denke, wenn wir auch so beten lernen, dann wird unser Gebet ganz anders ausschauen. Dann wird vieles sich, was wir Gott hinschmeißen, weil wir nicht damit fertig werden, sich relativieren. Wird ganz anders sein. Ich habe oft mit Menschen gebetet und ich habe immer wieder versucht, sie erst einmal von sich wegzubringen. Sie erst einmal auf Gott hin zu lenken. Du bist mein Vater. Du bist mein liebender Vater, du bist Liebe in Person und zu diesem Liebenden spreche ich jetzt. Das ist eine wesentliche Voraussetzung. Denkt an unsere Kindheitserfahrung. Wenn ich zum Papa komme, zur Mama komme, weiß ich, ich bin geliebt, ich bin angenommen, im Normalfall wenigstens. Und dann kann ich auch sagen, was mir am Herzen liegt. Diese Richtung muss stimmen von Anfang an. Jahwe, der wirkmächtige Gott, der Gott, dem wir nicht gleichgültig sind, dessen Handeln in der Geschichte immer wieder zeigt, dass er auf der Seite der Armen, der Kleinen, der Kranken und so weiter steht. Aber, da ist noch ein Aber dazu zu sagen. Aber Jesus ist nicht beim Magnificat stehen geblieben. Und auch Maria musste lernen, nicht beim Magnificat stehen zu bleiben. Denn da heißt es, die Mächtigen stürzte vom Thron, die Armen erhöhste und so weiter. Und dann musste das Volk erfahren, dass das eben nicht immer geschieht. Denkt an den Holocaust zurück. Der Gerechte blüht nicht immer wie die Palme, sondern wird zugrunde gerichtet, ausgerissen. Das ist die andere Seite. Und das hat Jesus dann konsequent ergänzt. Gott überlässt den Menschen Menschenhänden. Und wie es ihm dort geht, das wissen wir alle. Menschenhände können sehr zärtlich sein, heilend sein, bergend sein. Aber Menschenhände können auch die Hände eines Mörders sein, können verletzend sein und töten. Auch Johannes musste den Schritt machen aus dem Alten in das Neue Testament. Er musste auch umdenken in seinem Gottesbild, in seinem Beten, in seiner Verkündigung, in allem. Wie hat er angefangen? Der Messias kommt mit der Axt, mit der Wurfschaufel und dann sagt Jesus, nein, der Messias kommt mit offenen Händen, er umarmt die Sünde und schickt sie nicht weg. Etwas ganz Neues. Wisst ihr, was mich oft sehr traurig gemacht hat? Auf der einen Seite und auf der anderen Seite sehr glücklich. Die Erfahrung mit der Kirche. Die Kirche kann, wenn sie die Botschaft Jesu weiter erfüllt, eine große, bergende, heilende Gemeinschaft sein. Eine frohmachende. Und sie kann auf der anderen Seite, wenn es in eine nicht richtige Richtung geht, dazu werden, dass sie den Menschen wehtut. Christentum muss wehtun, hat der Mann einer gesagt. Nein, Christentum muss wohltun, den Menschen Heilung bringen. Und ich denke, wenn wir das heute aus dem Text bei Zephania bis zum Evangelium durchschauen, dann merken wir dieses Heilbringende. Gott ist immer darauf aus, dem Menschen gut zu sein, ihm Heil zu bringen, ihn hineinzunehmen in seine Liebe. Auch in den großen Krisen der Menschheit,
auch in unseren persönlichen Krisen, letztlich auch in unserem Tod. Ich möchte euch heute diese Ermutigung mitgeben und auch diese Freude, die Maria erfüllt hat und die Elisabeth erfüllt hat. Heire, freu dich, der Herr ist bei dir.